regen in der dämmerung von hugo von hoffmannsthal der wandernde wind auf den wegen war angefüllt mit süßem laut der dämmernde riesen der regen war mit verlangen feucht betaut das rinnende rauschende wasser berauschte verwirrend die stimmen der träume die blasser und blasser im schwebenden nebel verschwimmen der wind in den wehenden weiden am wasser der wandernde wind berauschte die sehnenden leiden die in der dämmerung sind der weg in dämmernden wehen es führte zu keinem ziel doch war er gut zu gehen im regen der riesen fiel